A1 als Dolmetscherin sollte man mindestens zwei Sprachen sehr gut können. Mhm. Kemudian, dan muss man noch eine Ausbildung machen oder studieren. Oke. Nomor 2, viele arbeiten freiberuflich dan es gibt nur wenig Stellen für Angestellte in Vollzeit. Mhm. Nomor 3. Ohne Dolmetscher funktioniert die Kommunikation nicht oder schlechter. Mhm. Für den Kontakt mit ausländischen Firmen und Geschäftspartnern sind Mhm. Dolmetscher wichtig. Mhm. Wir Man bekommt oft sehr unterschiedliche Aufträge. Mhm. Dokumente übersetzen oder Gespräche und Präsentationen direkt dolmetschen. Next. Yang fünf, manchmal begleitet man Personen zu einem wichtigen Termin oder auch, Mhm. wenn sie zu einer Behörde müssen. Mhm. Man, man muss die Sprachen wirklich gut beherrschen dan jeder Ausdruck. Oke, next. 7A. Nomor 2, was für Interviews machen Sie? Mhm. Nomor 3. Nomor 3, was für Themen interessieren Sie? Tot. Nomor 4, über was für einen Auftrag freuen. Okay. Now, über was für einen Auftrag freuen Sie sich am meisten? 5. 5, was für Kollegen. Musuh Kollegen. Genau, plural ya. Nomor 6. In was für einem Team fühlen Mhm. Sie sich wohl? Nomor 7. Was für eine Ausbildung haben Sie gemacht? Mhm. Nomor 8. Für was eine Firma möchten Sie mal arbeiten? Mhm. Nomor 6. 6. Password bla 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 tes. Einen. Apa? Bagian B nomor 1. Einen. Mhm. Yang kedua. Einen juga. Mhm. Oke. Nomor 2. Was für eine? Mhm. Good. Selanjutnya Anda juga ya. Nomor 3. Nomor 2, tidak ada. Karena dia plural. Good. Lalu Tidak ada juga plural, Bu Yuhar. good. Nomor 4. Einem. Genau. Nomor 5. Einen. Genau. Oke, das ist alles für was und Themen. Hast du denn alles verstanden ya? Oke. Oke. Kalau yang jadi Terus? Fragen
Dia memang hanya diputar view ruas. Oke, für was Firma möchten Sie für einen bla bla bla. Ini sebenarnya, hmm, für was für Firma. Sebenarnya nomor 8 ini jawabannya adalah noh still dengan was für kayak sepertinya ya, karena für-nya di sini adalah preposisi. Für was für Firma möchten Sie einmal mal arbeiten? Jadi di sini tetap pakai was für. Oke? Für was für Firma. Kalau dalam bahasa Inggris, kalau kalau dalam kita ganti bahasa jadi für welche Firma gitu. Was für ini adalah satu kesatuan pertanyaan gitu ya. Jadi für was für Firma möchten Sie mal arbeiten? Untuk firma yang seperti apa sih kamu ingin bekerja untuk sebuah firma vendor gitu. Oke? Jadi wasfornya ini sebenarnya karena ini preposisinya for sama dengan yang menggunakan mit dan in, jadi tetap menggunakan kata wasfornya tidak dirubah. Oke? Shun? Oke. Ya, kita balik lagi tadi ke sebagian Huron, bagian 6b. Es gibt ein Radio-Interview, was ist richtig? Wir kreuzen an ya. Oke. Übungsbuch, Moment. Eins. Oke. Shun, bitte dann. Schönen guten Morgen hier bei unserer Sendung. Heute ist der Internationale Tag der Sprachen und ich freue mich sehr, dass ich heute zwei Gäste hier bei mir im Studio habe. Beide haben interessante Berufe im Bereich Sprache. Bei mir im Studio sind Mira Devi und Jonas Wellmann. Vielen Dank fürs Kommen. Hallo. Guten Tag. Frau Devi, was bedeutet Sprache in Ihrem Beruf? Also, ich arbeite eigentlich den ganzen Tag mit Sprache. Ich lese Texte und Artikel, ich höre viel Radio und bin auch viel im Internet. Ich bin nämlich Journalistin. Ich schreibe für ein Politikprogramm im Fernsehen und suche ständig nach Informationen und Nachrichten. Meine Themen sind Politik und manchmal mache ich auch etwas zur Wirtschaft. Das klingt interessant. Aber sitzen Sie dann den ganzen Tag vor dem Computer? Nein, nein. Ich arbeite natürlich am Computer, aber ich bin auch oft unterwegs. Ich mache viele Interviews, gehe zu Veranstaltungen, telefoniere mit Menschen oder bespreche etwas mit meinen Kollegen. Das mache ich meistens auf Deutsch und manchmal auch auf Englisch. Leider kann ich keine anderen Sprachen so gut. Aber es gibt ja auch tolle Programme zum Übersetzen. Das stimmt. Herr Wellmann, was ist denn Ihr Beruf? Ich bin Flugbegleiter und fliege heute noch nach Mailand. Mailand? Wie schön. Das klingt ja nach einem interessanten Beruf. Erzählen Sie mal, welche Sprachen brauchen Sie denn bei Ihrer Arbeit? Also ich spreche Deutsch, Englisch, Spanisch und ein bisschen Italienisch. Ohne Englisch geht's gar nicht. Und im Moment mache ich einen Russischkurs. Viele unserer Fluggäste kommen aus Russland. Mein Beruf ist schon toll. Also es stimmt schon, was viele sagen. Er ist anstrengend, manchmal auch stressig, aber eben auch sehr interessant. Ich habe mit Menschen aus aller Welt zu tun. Das gefällt mir sehr gut. Ihre Arbeit macht Ihnen wohl wirklich Spaß. Aber gibt es denn auch etwas, das Ihnen an Ihren Berufen nicht gefällt? Frau Devi, wie ist das bei Ihnen? Also im Prinzip bin ich sehr zufrieden.
Ich verdiene ganz gut und muss nur manchmal am Wochenende oder nachts arbeiten. Das passt schon. Ein Nachteil bei mir ist, dass ich viel unterwegs bin. Ich muss öfters nach Berlin oder Brüssel. Eigentlich ist das ja schön, aber für mich gerade nicht gut. Denn ich habe Familie und meine kleine Tochter vermisse ich sehr, wenn ich unterwegs bin. Was ist der Nachteil an Ihrem Beruf, Herr Wellmann? Das Gehalt passt bei mir auch und das viele Reisen ist für mich okay. Nachteile gibt es aber natürlich auch als Flugbegleiter. Eigentlich gibt es zwei große Nachteile. Meine Arbeitszeiten sind ganz anders als die von meinen Freunden. Oft bin ich mehrere Tage und auch am Wochenende unterwegs. Immer dann, wenn meine Freunde Zeit haben und etwas mit mir unternehmen möchten. Und das andere ist, dass ich überall in der Welt bin, aber ich kann mir selten etwas ansehen, weil ich keine Zeit dafür habe. Ich sehe also wenig von den Städten und Ländern. Das finde ich besonders schade. Okay, schön. Geht. Noch einmal? Noch Mhm. einmal, okay. Schönen guten Morgen hier bei unserer Sendung. Heute ist der Internationale Tag der Sprachen und ich freue mich sehr, dass ich heute zwei Gäste hier bei mir im Studio habe. Beide haben interessante Berufe im Bereich Sprache. Bei mir im Studio sind Mira Devi und Jonas Wellmann. Vielen Dank fürs Kommen. Hallo. Guten Tag. Frau Devi, was bedeutet Sprache in Ihrem Beruf? Also, ich arbeite eigentlich den ganzen Tag mit Sprache. Ich lese Texte und Artikel, ich höre viel Radio und bin auch viel im Internet. Ich bin nämlich Journalistin. Ich schreibe für ein Politikprogramm im Fernsehen und suche ständig nach Informationen und Nachrichten. Meine Themen sind Politik und manchmal mache ich auch etwas zur Wirtschaft. Das klingt interessant. Aber sitzen Sie dann den ganzen Tag vor dem Computer? Nein, nein. Ich arbeite natürlich am Computer, aber ich bin auch oft unterwegs. Ich mache viele Interviews, gehe zu Veranstaltungen, telefoniere mit Menschen oder bespreche etwas mit meinen Kollegen. Das mache ich meistens auf Deutsch und manchmal auch auf Englisch. Leider kann ich keine anderen Sprachen so gut, aber es gibt ja auch tolle Programme zum Übersetzen. Das stimmt. Herr Wellmann, was ist denn Ihr Beruf? Ich bin Flugbegleiter und fliege heute noch nach Mailand. Mailand? Wie schön. Das klingt ja nach einem interessanten Beruf. Erzählen Sie mal, welche Sprachen brauchen Sie denn bei Ihrer Arbeit? Also ich spreche Deutsch, Englisch, Spanisch und ein bisschen Italienisch. Ohne Englisch geht's gar nicht. Und im Moment mache ich einen Russischkurs. Viele unserer Fluggäste kommen aus Russland. Mein Beruf ist schon toll. Also es stimmt schon, was viele sagen. Er ist anstrengend, manchmal auch stressig, aber eben auch sehr interessant. Ich habe mit Menschen aus aller Welt zu tun. Das gefällt mir sehr gut. Ihre Arbeit macht Ihnen wohl wirklich Spaß. Aber gibt es denn auch etwas, das Ihnen an Ihren Berufen nicht gefällt? Frau Devi, wie ist das bei Ihnen? Also im Prinzip bin ich sehr zufrieden. Ich verdiene ganz gut und muss nur manchmal am Wochenende oder nachts arbeiten. Das passt schon. Ein Nachteil bei mir ist, dass ich viel unterwegs bin. Ich muss öfters nach Berlin oder Brüssel. Eigentlich ist das ja schön, aber für mich gerade nicht gut. Denn ich habe Familie und meine kleine Tochter vermisse ich sehr, wenn ich unterwegs bin. Was ist der Nachteil an Ihrem Beruf, Herr Wellmann? Das Gehalt passt bei mir auch und das viele Reisen ist für mich okay. Nachteile gibt es aber natürlich auch als Flugbegleiter. Eigentlich gibt es zwei große Nachteile. Meine Arbeitszeiten sind ganz anders als die von meinen Freunden. Oft bin ich mehrere Tage und auch am Wochenende unterwegs. Immer dann, wenn meine Freunde Zeit haben und etwas mit mir unternehmen möchten. Und das andere ist, dass ich überall in der Welt bin, aber ich kann mir selten etwas ansehen, weil ich keine Zeit dafür habe. Ich sehe also wenig von den Städten und Ländern. Das finde ich besonders schade. Okay, schön. Yuk, komm. Mira Devi, was ist das? Was ist sie von Beruf? Schreib für eine Fernsehsendung. Okay, Mira Devi schreibt für eine Fernsehsendung. Dia
Journalistin und dann Mitra Devi. Mit anderen Menschen in Kontakt. Jonas Willman. Jonas Wellman findet seinen Beruf sehr gut. Der Nachteil von Beruf von Frau Bevi. Cindy Reisen. Okay, und auch, was ist das Nachteil von Johann? Kurszeit in fremden Städten. Okay, sehr gut, Dankeschön. Und jetzt haben wir noch letzte Mal in Seite 95. Berarti sekarang kita ke Seite 96. Voneinander lernen. Das heißt adalah wir lernen voneinander. Kita belajar dari satu dengan yang lainnya. Oke? Sehen wir dann hier, das ist ja ein Fotos, ja. Die Fotos gibt dann 3 Fotos hier. Und auch die Informationen von dem Text. Es gibt ja auch das Projekt. Okay, Nachbarn für Nachbarn. Das heißt artinya tetangga untuk tetangga, ya. Wir machen das Leben in unserem Viertel besser. Da sind wir. Es ist ja ein unser Verein existiert schon seit 10 Jahren. Jadi Verein itu persatuan ya, yang sudah eksis sekitar 10 tahun. Dan aktuell gibt es über 20 verschiedene Projekte. Dan secara aktual terdapat lebih dari 20 proyek yang berbeda. Dan mehr als 50 Freiwillige, lebih dari 50 volunteer. Unsere Idee ist einfach, jeder hat Talente und wir können alle voneinander lernen und uns helfen. Jadi idenya gampang ya, punya talenta dan bisa berbagi dan membantu sama-sama ya. So, diesmal dann hier diese 3 Projekt dan Theresia von Großeltern werden und finden. Bitte. Komm, lassen Sie laut hier den Text. Großeltern werden und finden. Sie sind schon in Rente und haben viel Zeit. Sie haben Kinder und brauchen einen Babysitter. Wir bringen Familien und Senioren zusammen. In unserer Bucherei können Großeltern und Enkel zusammen spielen, lernen und Spaß haben. Oke, das ist ja für Rente ya untuk para pensiunan. Wenn Sie dan viel Zeit haben ketika mereka punya banyak sekali waktu dan haben wir dann hier diese Projekt, wenn wir bringen unsere Familien und Senioren zusammen. Jadi kita bawa keluarga kita dan para lansia ini bersama, oke. Jadi in unserer Bücherei, das ist ja ein Bookshop, ya, toko buku. Das ist ja Großeltern und Enkel. Das ist ein Projekt zwischen Enkelin, oke, para cucu dan juga di Großeltern. Jadi mereka mohon eine Verbindung ya, membuat sebuah koneksi. Next, tauschen Essen für Hilfe. Wir alle brauchen mal Hilfe im Garten, beim Putzen oder Spülen, am PC oder beim Sprachenlernen für den Urlaub. Und jeder kann mal helfen und bekommt als Dankeschön für den Service eine Anleitung zum Essen. Oke. So, wir alle brauchen mal Hilfe. Das heißt, tausche Essen für Hilfe, das heißt artinya tukaran makanan untuk membantu ya. Beim Putzen, Spülen, am PC und so weiter ya. Das ist ja in der Urlaub. Jeder kann man helfen und bekommt alles Dankeschön. Den Service für die Anladung zum Essen. Letzte, repeat Kaffee.
Wir werfen so viele Dinge weg, weil die Reparatur zu teuer ist. In unserem Repair-Café möchten wir das ändern. Bringen Sie Ihr kaputtes Ding. Sie können hier lernen, wie Sie es selbst reparieren. Wir haben das passende Werkzeug. Oke, das ist ja für was? Eh, untuk membuat project cafe repairing ya bersama-sama. Oke, jetzt in Teil C, wir hören ein Interview. Zu welchen Fragen haben Sie Informationen bekommen? Oke. Und vergleichen Sie zu zweit ya. Jadi di sini Nummer 1 bis Nummer 5 haben wir dann hier ein Interview und dann beantworten wir dann zusammen diese Fragen von dem Audio ya. Nächstes Mal, das ist ja von Kursbuch Nummer 17. Finn Steger. Ich kann gut schwimmen. Ich schwimme super schnell. Schönen Nachmittag, liebe Hörerinnen und Hörer. Ich begrüße Sie zur heutigen Sendung in unserer Stadt. Ich habe heute einen Gast, Andreas Stamm vom Verein Nachbarn für Nachbarn. Guten Tag. Herr Stamm, was machen Sie denn im Verein? Also bei Nachbarn für Nachbarn gibt es viele Projekte. Eigentlich für jedes Alter und viele unterschiedliche Interessen. Ich bin im Repair-Café aktiv. Ich organisiere die Treffen dort und helfe auch bei den Reparaturen. Und was ist das genau, ein Repair-Café? Also das ist ein super Projekt. Wie viele Geräte haben Sie denn zum Beispiel zu Hause, die ein bisschen kaputt sind und die Sie eigentlich wegwerfen wollen? Also, ich weiß nicht genau, aber im Moment ist meine Kaffeemaschine kaputt und Ja, sehen Sie, und Sie haben eben nie gelernt, wie man sie reparieren kann. Wenn Sie in unserem Viertel wohnen, können Sie Ihre Kaffeemaschine zu uns bringen und wir reparieren sie dann, entweder mit Ihnen zusammen oder auch alleine. das ist ja toll. Und was kostet das dann? Die Reparatur selbst kostet nichts. Wenn wir Material dafür brauchen und bestellen, dann müssen Sie das natürlich zahlen. Aber das besprechen wir dann alles gemeinsam. Klingt super. Kann man denn alles reparieren? Nein, leider nicht. Aber wir versuchen fast alles. Wenn wir etwas wirklich nicht reparieren können, dann helfen wir bei der Wahl von einem neuen Gerät. Das ist ein toller Service. Wer kann denn alles bei Ihnen mitmachen? Im Prinzip jeder. Sie sagen uns, was Sie gut können, und wir kontaktieren Sie dann, wenn wir Ihre Hilfe brauchen. Und kann man bei Ihnen auch lernen, wie man etwas repariert? Auf alle Fälle. Wir erklären gern alles und freuen uns über interessierte Nachbarn. Egal, ob Sie Hilfe brauchen oder anbieten. Auf unserer Webseite stehen immer alle Infos. Dann habe ich noch eine ganz praktische Frage. Wo ist eigentlich das Café? Das Café ist neben der Sporthalle. Kommen Sie einfach am Dienstag oder Freitag zwischen 17 und 20 Uhr vorbei. Das klingt toll. Vielen Dank, dass Sie in der Sendung waren. Gern. Danke. Es hat Spaß gemacht. Jetzt machen wir eine kurze Pause. Dann geht es gleich weiter. Next ya, noch einmal. Schönen Nachmittag, liebe Hörerinnen und Hörer. Ich begrüße Sie zur heutigen Sendung in unserer Stadt. Ich habe heute einen Gast, Andreas Stamm vom Verein Nachbarn für Nachbarn. Guten Tag. Herr Stamm, was machen Sie denn im Verein? Also bei Nachbarn für Nachbarn
gibt es viele Projekte. Eigentlich für jedes Alter und viele unterschiedliche Interessen. Ich bin im Repair-Café aktiv. Ich organisiere die Treffen dort und helfe auch bei den Reparaturen. Und was ist das genau? Ein Repair-Café? Also, das ist ein super Projekt. Wie viele Geräte haben Sie denn zum Beispiel zu Hause, die ein bisschen kaputt sind und die Sie eigentlich wegwerfen wollen? Also, ich weiß nicht genau, aber im Moment ist meine Kaffeemaschine kaputt und Ja, sehen Sie, und Sie haben eben nie gelernt, wie man sie reparieren kann. Wenn Sie in unserem Viertel wohnen, können Sie Ihre Kaffeemaschine zu uns bringen und wir reparieren sie dann, entweder mit Ihnen zusammen oder auch alleine. das ist ja toll. Und was kostet das dann? Die Reparatur selbst kostet nichts. Wenn wir Material dafür brauchen und bestellen, dann müssen Sie das natürlich zahlen. Aber das besprechen wir dann alles gemeinsam. Klingt super. Kann man denn alles reparieren? Nein, leider nicht. Aber wir versuchen fast alles. Wenn wir etwas wirklich nicht reparieren können, dann helfen wir bei der Wahl von einem neuen Gerät. Das ist ein toller Service. Wer kann denn alles bei Ihnen mitmachen? Im Prinzip jeder. Sie sagen uns, was sie gut können, und wir kontaktieren sie dann, wenn wir ihre Hilfe brauchen. Und kann man bei Ihnen auch lernen, wie man etwas repariert? Auf alle Fälle. Wir erklären gern alles und freuen uns über interessierte Nachbarn. Egal, ob sie Hilfe brauchen oder anbieten. Auf unserer Webseite stehen immer alle Infos. Dann habe ich noch eine ganz praktische Frage. Wo ist eigentlich das Café? Das Café ist neben der Sporthalle. Kommen Sie einfach am Dienstag oder Freitag zwischen 17 und 20 Uhr vorbei. Das klingt toll. Vielen Dank, dass Sie in der Sendung waren. Gern. Danke. Es hat Spaß gemacht. Jetzt machen wir eine kurze Pause. Dann geht es gleich weiter. Oke, Sean. Yuk. Silakan, coba dijawab. Was ist ein Repair-Café? Repair-Café. Mhm. Was ist das? Repair-Café. Berater haben Sie denn Mitzwahl zu Haus? Repair-Café, das ist ein Café, wenn man kann alle Dinge dort reparieren, ja. Und auch, es gibt auch ein Programm, wenn wir lernen dann, wie man die Dinge reparieren. Oke. Und dann, was noch? Was mal Andreas Trump? Kann man alles reparieren? Mhm. Wie viel kostet ein Reparatur? Ihnen zusammen oder auch alleine. Oke. Wie viel kostet eine Reparatur? Wie viel kostet? How much? Furniture. Kostet nih. Es kostet nih. Was passiert, wenn man etwas nicht reparieren kann? Was ist das? Wenn beim Reparieren, Versichern fast alles. es gibt auch einen Wahl
von einem neuen Gerät ya. Jadi kalau nggak bisa diperbaiki, ada pilihan dengan yang baru ya. Gitu. Wer kann beim Reparier Kaffee mitmachen? Wer kann mitmachen? Siapa yang bisa ikut serta? Tim Repair Cafe? Harus Alles ya. Wenn Sie wissen alles über wie kann man reparieren und dann das Café kontaktieren, wenn die Café braucht Hilfe ya. Oke, wo ist das Café? Wo eigentlich das Café? Wo liegt das Café? Das Café liegt neben der Sporthalle. neben der Sporthalle. Okay. So, ja, das ist alles für Nachbarn und Nachbarn. Dan die letzte Thema, das ist mein Thema ist bla bla bla. Es gibt ein Präsentation zum Projekt den Cover. So, in nächster Teil, okay, wir machen dann zuerst die Pause. Wir möchten dann hier eine Präsentation machen. Okay. Wie man kann dann die Präsentation machen? Ich gebe dann einen Tipps, ja. First Tipps für eine gute Präsentation. Das ist ja eine gute Einleitung, ya. Pengantar yang benar. Und es gibt ja auch Hauptteil. Bagian tengahnya apa? Und auch zum Schluss, ya. So, was kann man dann hier sagen? Nah, es gibt ja auch dann hier diese Sätze, wenn wir brauchen oder wenn wir benutzen zum eine Präsentation. Dan die Aufgabe ist, bitte kreuzen Sie oder wählen Sie dann hier in Teil 10b, welche Redemittel passt zu jeder Teil von Präsentation. Okay. So, was ist das? Es gibt ja auch 3 Teile von der Präsentation für die Anleitung, Hauptteil und auch zum Schluss. Dan welche Redemittel passt? Welche Sätze passt ya für jede Teil? Und dann, es gibt ja auch in 11a, was sollte man beim Präsentations beachten? Beim Vorbereiten und auch beim Vortragen, was muss man dann beachten? Bitte geben Sie dann hier die Liste, ja. Das ist ja Nummer 10b und 11a. Und dann von Übungsbuch sehen wir dann noch hier Teil A, 9a. Es gibt ja auch, oh nein, ini masih panjang, jadi saya kasih lewat aja. 10a. Mein Thema, bitte streichen Sie dann, welche passt nicht. Und auch 10b. Es gibt dann noch eine Präsentation, welche Sätze passt für diese Teile von ein Teil einer Präsentation. Okay? Das ist alles. Okay? So, ja. Wir machen dann die Pause bis 13:35 Uhr. Okay? Ja, bitte.